vor unseren Augen führen müssen, an der wir immer denken müssen und gemäß der wir unsere Kinder erziehen müssen. Eine weitere wichtige Sache in dieser Hinsicht sind unsere Vorbilder, die wir schaffen müssen. Das Alter der Ansarullah beginnt mit 40 Jahren und das Alter der Ansarullah ist also quasi ein Alter, was man als Reife bezeichnen kann. Man ist reif geworden, man hat eine Reife in seinem Verstand entwickelt und kann tiefsinnig nachdenken. Und wenn diese Situation und diese Lage da ist, dann kümmert man sich auch viel stärker um sein Jenseits, um das Leben im Jenseits. Aber ein solcher Gläubiger, der reif genug ist, der einen Glauben besitzt, der an Gott glaubt, der fest daran glaubt, er muss sich um die Entwicklung seines Taqwa, seiner Gottesfurcht und seiner Rechtleitung kümmern und muss sich verstärkt darum sorgen. Ein Ahmadi hat versprochen in seinem Gelübde, dass er sich in Glaubensdingen und in seinem Taqwa, in seiner Gottesfurcht immer voranschreiten wird, dass er hohe moralische Eigenschaften entwickeln wird. Und vor allem in diesem reifen Alter ist es wichtig, dass man diese Denkweise und auf dieser Linie denkt. Denn die Ansarullah sind es, die in einem Alter sind, wo man verspricht und wo man zu Gott sagt, Nahnu Ansarullah, wir sind die Helfer Allahs. Diese müssen also immer vor Augen behalten, was ihr Versprechen des Bats ist, was sie im Bat in der Treuhandschaft versprochen haben. Sie müssen versprechen, dass sie nicht Streit sehen werden, dass sie nicht Unfrieden stiften werden, dass sie ihre egoistischen und ihre Triebe unterdrücken werden, dass sie sich um das Namaz Tahajjud kümmern werden, dass sie sich um die Gebete kümmern werden, dass sie Astaghfar machen werden, um Vergebung bitten werden, Durud Sharif für den heiligen Propheten verrichten werden, dass sie Gottlob preisen werden, dass sie in jeder Situation, egal ob Schwierigkeiten oder Freuden vorhanden sind, dass sie Gottes Nähe suchen werden, dass sie gemäß den Lehren des heiligen Korans agieren werden, dass sie nicht hochmütig sein werden, dass sie auf der Welt mit Demut wandeln werden, dass sie der Menschheit dienen werden, dass sie Gottes Nähe suchen werden und der Gemeinde des verheißenen Messias al-Islam angehören werden, dass sie ihm vollkommene Gehorsamkeit an den Tag bringen werden. Das ist die Zusammenfassung des Bad, das wir geleistet haben. Wenn Sie also darüber nachdenken, dann sehen Sie, dass diese Dinge dazu führen, dass der Mensch in Taqwa voranschreitet. Und das ist das Mindestniveau, das wir an den Tag bringen müssen, das man von einem Ahmadi erwarten kann und was der verheißene Messias al-Islam auch von einem Ahmadi erwartet hat. In diesem Zeitalter hat der verheißene Messias al-Islam, er ist von Gott auf die Welt geschickt worden, um diese Dinge in der Welt zu etablieren, um diese Dinge, die ich eben angesprochen habe, in den Menschen hervorzubringen, damit die Menschen sein Bett machen und in Taqwa voranschreiten, in Gottesfurcht voranschreiten. Der verheißene Messias al-Islam sagt dazu, Allah Ta'ala hat mich auf die Welt geschickt, damit ihr Taqwa und Gottesfurcht entwickelt, damit ihr einen festen Glauben an Gott haben möget, der euch dazu führt, dass ihr vor Sünden euch beschützt. Gott möchte wahre Gottesfurcht und diese Gottesfurcht ist es, das Allah Ta'ala in euch haben möchte, und das ist der Ruf des Herzens. Der Ruf eines jeden Menschen, der in seinem Herzen sitzt und der aus seinem Herzen hervorgehen muss. Diese Gottesdienste, das Ablassen von Schirk, von
Götzendienst und das Etablieren von hohen moralischen Eigenschaften, das sind Sachen, die man für Gottes Nähe leisten muss, die man aufgrund der Liebe zu Gott leisten muss. Das ist der Rang des Glaubens, den man in sich entwickeln sollte. Und Gott sagt darüber im Heiligen Koran, das sind die Menschen, die gläubig sind und die aufgrund ihrer extremen Liebe zu Gott diese Taten begehen. Und sie kümmern sich und bemühen sich um die Entwicklung der Liebe zu Gott und um die Entwicklung ihres Glaubens. Und der Fortschritt im Glauben führt dazu, dass sie in Taqwa, in Gottesfurcht voranschreiten. Das ist also die Verantwortung, die wir haben, die vor allem die Ansar haben, die auch die Lajna Maila haben, dass sie in Gottesfurcht voranschreiten und so ihre Nachkommen, ihre Kinder erziehen und eine segensreiche Veränderung in ihnen hervorrufen, damit unser spirituelles Leben gesichert bleibt. Und jeder in seinem Bereich, in seinem Wirkungsbereich versucht, diese positiven Veränderungen hervorzurufen. Das ist die Aufgabe sowohl der Männer als auch der Frauen. Und dazu gibt es verschiedene Programme, verschiedene Guidelines, verschiedene Richtlinien, die der verheißene Messias a.s. in seinen Bedingungen des Bets uns gegeben hat. Wir müssen uns immer um die Bedingungen des Bets kümmern und ich habe Ihnen eben zusammenfassend die Bedingungen des Bets bereits genannt. Nahnu Ansarullah, also wir sind die Helfer Allahs, wir sind die Ansarullah, das steht im Heiligen Koran. Warum sagen wir das? Im Heiligen Koran finden wir zwei Beispiele dazu. Einmal in der Surat Ali Imran. Da sagt Allah Ta'ala in dieser Sure, in der 3. Sure, als Jesus sah, dass einige Menschen ihm den Rücken zukehrten, da sagte er, wer ist derjenige, der der Helfer Gottes sein wird? Da sagten die Jünger, wir sind die Helfer Gottes, wir sind die Ansarullah, wir haben geglaubt und werden dir helfen. Aus diesem Vers geht also hervor, dass Jesus a.s. sah, dass in seinem Volke Gottes Lästerung und Unglaube herrscht, sagte er, wer möchte, ich rufe euch dazu auf, dass ihr zu Gott kommen möget. Ich bin ein Gesandter Gottes und bin geschickt worden, um euch recht zu leiten. Und euer Fortschritt liegt darin, dass ihr mich anerkennt,